Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. In diesem Video kaufe ich mir ein Ross, ein zufälliges Ross von all denen, die ich noch nicht habe. Ich bin vor all durchgegangen und habe relativ viel, wo mir noch fehlen. Genau, und ich lasse einen Zufallsgenerator entscheiden, welches von diesen fehlenden Rösser ich mir kaufe. Es wird nur eins. Ich habe da alle Rassen aufgeschrieben und die Farben dazu. Ja, und dann sehen wir uns auf der Webseite wieder, wo der Zufallsgenerator ist. Und ja, bis grad. Gut, da wären wir jetzt. Ich habe jetzt da alle Rassen aufgeschrieben, die ich noch nicht habe. Also ein paar davon habe ich, aber bei all denen fehlt noch mindestens eine Fellfarbe. Und jetzt mal schauen, was da rauskommt. Und es wird ein Asiatic Pony. Die stehen in Südhof, das passt nämlich gerade, weil ich bin nämlich gerade in Südhof. Gut, und jetzt gehen wir noch die Farben durch, welches von denen das sein wird. Also, ich kenne mich mit Fellfarben bei den Rössern überhaupt nicht aus, also bitte, es kann sein, dass die dann nicht stimmen. Aber ich weiß immerhin, welches mit was gemeint ist. Gut, das sind jetzt alle Fellfarben, die mir von den Asiatic Ponys noch fehlen. Und mal schauen, welche das wird. Der Palomino. Okay, dann wechseln wir doch wieder zu Star Stable. Asiatic Ponys. Oh. Wer liebt Südhof Musik auch so? Das wäre nämlich gerade der da. Ja. Also der Zufallsgenerator hat das, also das Pony ausgewählt. Mähne. Oh, er hat's geliebt. Oh. Jeder gefällt mir. Oh mein Gott, jeder ist auch süß. Jö, ich nehme die. Arrow Amber. Ich will hier einen irischen Namen, weil da jetzt gerade so coole Musik läuft. Piesen. Okay. Sweet Victory! Oh mein Gott, kennt ihr von SpongeBob den Song Sweet Victory? Der ist richtig cool. Oh mein Gott, ich nehme Sweet Victory. Du bist ein junger Hengst. Und dann würde ich sagen, der Sweet Victory ist gekauft. Er ist ja nicht so teuer, das finde ich gut. Das Ganze mit Südhof-Musik, es ist so toll. Oh, Sweet Victory, ach jö. Oi du. Ich tu mir jetzt reiten. Ja, das wäre der Sweet Victory. Ich finde den Namen voll cute, dass der auch zufällig war. Ist jetzt kein Zufall. Ja, ich finde das Pony richtig cute. Vor allem mit der Mähne irgendwie. Dann muss ich schnell verpflegen. Und das Sweet Victory ist Level 2. Nein, jetzt hat die Musik unterbrochen. Na gut, da ist es wieder. Okay, dann wär's es wieder gewesen. Wieder mal ein bisschen kürzeres Video, aber ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.